독일 정치인은 청년 조직을 거쳐 자란다는 말이 있다. 실제 독일 정당들은 청년 정치 양성 시스템을 오랜 기간에 걸쳐 구축해왔다. 각 정당의 청년 조직 대부분은 만 14세부터 가입이 가능하며 이곳에서 정당의 이념과 운영 방식을 배운다. Als 14-Jähriger in eine Jugendorganisation eintreten und Sie dürfen genauso wie ein 17- oder 18- oder 19-Jähriger den Vorstand mitwählen, dann zeigt Ihnen das, ich bin genauso viel wert wie jemand, der älter oder jünger ist. Und das ist eine wichtige Erkenntnis in der demokratischen Gesellschaft. Eben 교육과 토론을 통해 의견을 도출하는 청년 조직 활동은 성인이 된 이후에는 현실 정치 입문도 가능하게 한다. 패전 반세기 만에 정치 선진국으로 발전한 독일. 민주화를 이루고 정치 선진국을 가능케 했던 독일의 청년 정치를 바라본다. 독일 연방의회를 구성하는 전체 의원 중 20, 30대 의원의 비율은 18%에 달한다. 약 120여 명의 청년 정치인들이 중앙부대에서 활동하고 있는 셈이다. 이렇게 독일 의회의 젊은 정치인이 많을 수 있는 이유는 어렸을 때부터 다양한 정치적 활동을 통해 현실 정치에 눈을 떴기 때문이다. 그중 독일의 각 정당들이 운영하는 청년 조직은 젊은 정치인 배출에 있어 1등 공신이다. Also das politische Engagement von jungen Leuten wird auf mehreren Ebenen gefördert, unter anderem auch in den Parteien, die ein elementares Interesse daran haben, dass junge Leute dort auch mitwirken. 독일의 각 정당들은 모두 독립적으로 청년 조직을 운영하고 있다. 독일의 기민당엔 영유니언이라는 이름의 청년 조직이 있으며 사민당의 경우 젊은 사회주의자란 뜻의 이름을 가진 유소스, 녹색당은 그린 유겐트를 운영 중이다. 독일에는 기민당, 사민당, 자민당, 녹색당, 좌파당, 그리고 최근에는 독일 대한당까지 해서 6, 7개의 정당이 있습니다. 그 정당들은 전부 자체적으로 그 청년 조직을 가지고 있는데 14세부터 35세까지를 청년으로 해서 하고 있습니다. 일반적으로 정당에 가입할 수 있는 그 최저 연령이 16세인데 이 정당의 청년 조직에서는 그보다 조금 더 낮춘 14세부터 하고 있고요. 청년 조직 대부분은 만 14세 이상이면 자유롭게 가입해 활동이 가능하다. 가입에는 특별한 조건이나 제약이 따르지 않는다. 1947년에 건립된 기민당의 영유니온. 14세부터 가입이 가능한 영유니온은 10만 명의 회원을 보유하고 있다. 독일 내에서 가장 큰 규모의 청년 조직으로 각 지역마다 조직이 구성되어 있다. 그중 수도인 베를린에는 3,000명의 회원이 활동 중이다. Mein Name ist Christopher Lafinczak. Ich bin Vorsitzender der Jungen Union in Berlin. Das ist die Jugendorganisation der CDU. Also die Junge Union gibt es schon seit über 60 Jahren. Wir sind hier in Berlin über 3000 Mitglieder und wir sind die Jugendorganisation der CDU. Das heißt, wir vertreten die Interessen der jungen Generation, um uns da ein bisschen noch mehr Gehör zu verschaffen. 영유니온은 주로 젊은 세대와 연관성이 높은 주제에 관심을 갖고 목소리를 높이는 편이다. 회원들 각자의 생각과 발상을 토론을 통해 하나로 모으고 모 정당인 기민당에 적극적으로 의견을 게재한다. Insbesondere bei der Frage der Generationengerechtigkeit, also wie wir die Rente ausgestalten, da sind wir wirklich eine ganz starke Stimme, die auch immer wieder anmahnt, dass wir das Geld nicht jetzt schon zu früh ausgeben dürfen, auch wenn die ältere Generation sicherlich ganz, ganz viel geleistet hat. Aber da müssen wir auch an die kommenden Generationen denken und da sind wir mit einer der Hauptakteure, die dafür sich einsetzen, dass die CDU auch dort den richtigen Ausgleich findet. 이런 과정을 통해 영유니온의 청년들은 스스로 변화의 주체가 되고 자신들도 정치에 영향을 끼칠 수 있음을 체득한다. Wir sind da, damit wir die Interessen der jungen Menschen vertreten. Das heißt, wir schließen uns zusammen und machen uns Gedanken über die insbesonderen Themen, die uns als junge Generation halt. Ich glaube, wir sind ganz, ganz wichtig dafür, um auch ein gewisses Gespür für
unsere Themen zu setzen. Also ein Mensch, der 60 oder 70 Jahre alt ist und vielleicht bald in Rente geht, hat ganz, ganz andere Themen und Bedürfnisse als jemand, der sich gerade noch in der Schulausbildung befindet oder frisch ins Berufsleben einsteigt oder der noch eine neue Familie gründen möchte. 영유니온은 정당의 젊은 시각의 아이디어를 제공하면서 동시에 감독관의 역할도 맡고 있다. 어떤 주제를 다루는 방법에 있어서 자신들의 의견과 다르거나 미흡하다고 여겨지는 지점에 대해서는 단호하게 입장을 표명한다. 그것이 영유니온의 역할 중 하나라고 생각하기 때문이다. 청년 조직에서 이처럼 감독관의 역할이 가능한 이유는 무엇일까? 무엇보다 모 정당인 기민당이 영유니온에 어떤 영향력도 끼칠 수 없다는 이유가 절대적이다. Die Junge Union ist ja eine Jugendorganisation der CDU. Das täuscht aber nicht darüber hinweg, dass wir völlig autark und sehr, sehr souverän sind mit unseren Entscheidungen. Dort nimmt man keinen Einfluss auf Personalentscheidungen oder inhaltliche Aufstellungen. 영유니온뿐만이 아니라 독일 내 청년 조직 대부분이 같은 입장이다. 청년 조직은 재정 지원도 받고 선거철에는 모 정당을 돕지만 종속된 관계라기보다는 서로 협력의 관계다. 모 정당과는 반대되는 의견을 그대로 국민들에게 전하는 경우도 있다. 3인당의 청년 조직 유소스. 유소스는 이민, 난민, 최저임금 등 기민당과 다른 의견을 갖고 있다. 그렇기 때문에 유소스는 모 정당인 3인당과 기민당의 대연정에 꾸준히 반대하는 입장이다. 2017년에 그 3인당이 기민당과 다시 한번 대연정을 할지 말지를 놓고 결정할 때 이렇게 중요한 결정을 할 때 청년 조직이 굉장히 큰 목소리를 냅니다. 그때 청년 조직이 아주 조직적으로 굉장히 그 전당대회에서 나와서 청년들이 줄줄이 나와서 계속해서 얘기하기를 이렇게 해서는 3인당의 미래가 없다라고 굉장히 강력하게 반발을 하고 대연정을 해서는 안 된다고 주장을 했었거든요. 케빈 퀴네트 유소스 대표는 2018년 TV에 나와 3인당 당수를 향해 공개적으로 연정 반대 의사를 표시했고 대연정 투표를 앞둔 상황에선 투표 불참 운동을 벌이기도 했다. 이처럼 독일 내 청년 조직은 어떤 활동이나 결정도 모 정당으로부터 침해받지 않고 독립적이다. 시민들이 청년 조직을 당내 야당이라고 부르는 이유이기도 하다. 청년 조직으로부터 새로운 자극을 받는 것을 반기고 청년 조직원을 일찍부터 정치에 참여시키는 정당도 있다. 자민당의 청년 조직 젊은 자유주의자 이야기다. 젊은 자유주의자는 다른 청년 조직과 다를 바 없이 다양한 의제를 다룬다. 특이점은 젊은 자유주의자에서 다룬 의제들 대부분이 모 정당에 전달된다는 점이다. Wir haben einmal im Monat haben wir Treffen, wo wir uns einfach nur so ganz entspannt mal zusammensetzen und uns austauschen. Aber wo wir richtig programmatisch arbeiten, das sind unsere Kongresse. Da haben wir auf Kreis-, Landes- und Bundesebene jeweils Kongresse. Die sind nicht so, also die sind regelmäßig. Sie sind aber nicht sowas wie einmal pro Woche, sondern eher so einmal pro Monat oder einmal alle 2 Monate, mindestens 2 im Jahr pro Kreisverband. Wir machen Verkehr, wir machen sehr viel zum Klima, wir machen sehr viel zur Wirtschaft, wir machen sehr viel zum Arbeitswesen. Also wir sind sehr breit gefächert. Und darüber bringen wir dann, wie auch gerade, eigene Einträge, die bei uns bereits Beschlusslage sind im Jugendverband, bringen wir dann in die Mutterpartei ein und versuchen sie dort dann auch zur Beschlusslage zu übernehmen, damit das irgendwann im Wahlprogramm und dann in der Umsetzung ist. 정기적으로 젊은 자유주의자로부터 다양한 의제를 받은 자민당은 정당 차원에서 의제를 논의하고 발전시킨다. 특히 젊은 세대에게 중요한 의제는 정당 내에서도 우선순위로 받아들였으며 실제로 실현시키기도 했다. Wir haben einige von Positionierungen, die ursprünglich mal eine Juli-Forderung waren, aber durch engagierte Julis auch in die FDP getragen wurden. Das war zum Beispiel die Aussetzung der Wehrpflicht damals. Das war eine originäre Forderung der Julis, die aber dazu geführt hat, dass es auch in der Partei beschlossen wurde irgendwann. Das nehmen die Julis nach wie vor sehr, sehr ernst.
Und das wird auch weiterhin der Fall sein, dass die Julis sozusagen mit sehr progressiven programmatischen Anträgen in die FDP gehen und Stück für Stück dafür sorgen, dass die FDP sich auch progressiv weiterentwickelt. Da haben die Julis einen großen Anteil dran. 자민당은 젊은 자유주의자와의 협력을 중요시 여긴다. 젊은 자유주의자의 목소리에 귀 기울이고 원활하게 반영하는 것이 중요하다고 생각한다. 이에 자민당은 각 지역구 지도부에 젊은 자유주의자 대표의 자리를 마련하며 적극적인 모습을 보이고 있다. Also wir haben einen Bundesvorstand der FDP in der Bundesrepublik Deutschland. Wir haben, weil wir 16 Bundesländer haben, 16 Landesvorstände. Das sind die meisten, genau, die meisten Vorstände, so der Bundesvorstand zum Beispiel der FDP, hat einen Sitz, der extra für die jungen Liberalen reserviert ist quasi. Wo sich ein junger Liberaler, der vom Bundesvorstand der jungen Liberalen nominiert wird, bewerben kann für einen Sitz im FDP-Bundesvorstand. Und dieses Konzept gibt es auch in vielen Landesvorständen und auch in vielen Kreis- und Ortsvorständen, sodass eben gewährleistet wird, dass die junge Generation, die Jugendorganisation der Partei auch in der Partei mitsprechen kann. Der Landesvorstand meiner Partei hier in Schleswig-Holstein zum Beispiel hat einen Sitz für den jungen Liberalen. Ein Platz ist mindestens vorgesehen, um sicherzustellen, dass die Jugendorganisation eben auch repräsentiert wird. Das ist im Grunde das Ziel. Und das haben viele Landesvorstände, das hat der Bundesvorstand auch, einige Kreisvorstände auch. Ich kann Ihnen jetzt nicht sagen, wie das in allen Ortsgruppen der Fall ist. Aber das Ziel ist im Grunde, dafür zu sorgen, dass die junge Generation auch in den Vorständen der Mutterpartei quasi repräsentiert wird. 정당이 갖는 방향성과 가치관을 함께 이어가며 활동을 펼치는 청년 조직도 존재한다. 녹색당의 청년 조직 그린 유겐트. 그린 유겐트는 모 정당인 녹색당과 마찬가지로 환경 문제에 초점을 맞추며 활동 중이다. Die Grüne Jugend ist die Jugendorganisation von Bündnis 90 Die Grünen. Das heißt, bei uns können alle mitmachen, die unter 28 sind. Jede und jeder ist willkommen, wer an einer freien, gleichberechtigten, solidarischen Zukunft im Einklang mit unseren Lebensgrundlagen mitarbeiten will, der ist herzlich willkommen bei uns. Wenn wir die Welt verändern wollen, in der wir leben, dann müssen wir sie verstehen. Wir müssen uns damit auseinandersetzen, wie Gesellschaft funktioniert, wie die Welt aussieht, in der wir hinwollen. Das heißt, wir setzen uns mit Themen auseinander, machen Seminare, Workshops, ganz viel kritische, inhaltliche Bildungsarbeit und dann gehen wir mit den Themen nach außen. Also wir nehmen Einfluss auf die Partei in ganz Deutschland. Jeden Tag auf den unterschiedlichsten Ebenen arbeiten wir mit den Grünen zusammen, aber wir gehen natürlich auch nach draußen, gehen auf Demonstrationen, schmieden Bündnisse mit der Zivilgesellschaft und versuchen unsere Themen, unsere Vorstellungen in die Öffentlichkeit zu tragen. 그린 유겐트는 모 정당과 마찬가지로 시위에 참여하고 시민단체와 연합한다. 회원이 아니더라도 가치관과 의제에 공감한다면 활동과 모임에 자유롭게 참여할 수 있도록 했다. 그럼에도 그린 유겐트는 독립성을 유지하고 동시에 정체성을 놓치지 않는다는 평을 받는다. Genau, wie gesagt, uns ist vollkommen bewusst, dass wir zuerst einmal selbst lernen und verstehen müssen, wie die Dinge funktionieren, um sie danach ändern zu können. Und vor allem setzen wir uns damit sehr viel auseinander, welche Visionen, Utopien wir für eine Gesellschaft haben. Und aus dem folgt dann zwangsläufig, welche realpolitischen nächsten Schritte wir ergreifen müssen, um zu diesen Fernzielen zu kommen, um auf den Weg zu gehen. 청년 조직의 활동이 아니더라도 독일 청년들은 여러 방법으로 자신의 목소리를 들려주고 있다. 2019년 2월부터 매주 금요일이 되면 독일 전역에서 청년들이 학교를 가지 않고 거리 시위를 벌린다. 2018년 8월 스웨덴 청소년 그레타 툰베리의 1인 시위가 발단이었다. 툰베리는 스웨덴 정부의 파리 기후 협정에 따라 탄소 배출량을 줄이라고 요구했고 이 시위가 전 세계에 거대한 파도를 일으켰다. 미래를 위한 금요일이라는 이름으로 운영되는 이 캠페인은 독일에서도 30여만 명의 청년들을 모이게 만들었다. 누가 떠밀거나 시키지 않았음에도 독일 청년들은 매주 금요일마다 기후 파업에 동참하고 있다. Sie sehen das momentan bei der weltweiten Bewegung Fridays for Future. Da sind junge Menschen, die sich weltweit engagieren
Und die bringen etwas in die Debatte hinein, was wir gesamtgesellschaftlich diskutieren, nämlich das Thema, wie leben wir eigentlich miteinander, das Thema Klimaschutz an der Stelle. Und ich glaube, das ist ein ganz, ganz wichtiger Aspekt, dass eben junge Menschen sehr früh für sich sehen, ich kann etwas bewirken in dieser Gesellschaft. Es ist nicht nur einfach so gesagt, ne, nach dem Motto, mach mal, ist wichtig oder so, sondern das Wichtige ist, die Erfahrung zu machen, dass ich auch wirklich dadurch, dass ich etwas tue, sich etwas verändern kann. Und diese Erfahrung, sage ich ganz ehrlich, ist nicht nur für junge Menschen wichtig, die ist für alle Generationen wichtig. Dass ich ein Teil einer demokratischen Gesellschaft bin, dass ich etwas verändern kann, dass ich mitgestalten kann, dass diese Gesellschaft davon lebt, dass Menschen bereit sind, sich einzubringen. Das ist eine wichtige Sache, die wir gerne vermitteln möchten. 정치권 역시 청년들의 이런 모습에 지지 선언을 보내기도 했다. 앙겔라 메르켈 총리는 청년들의 시위를 공개적으로 지지했다. 학교를 무단으로 결석한 학생이 아니라 정치적 의사를 표명하는 한 명의 운동가로 바라보기 때문이다. 독일 청년들이 능동적으로 정치에 참여하고 청년 조직의 활동을 가능케 하는 동력은 무엇일까? 독일 사회를 들여다보면 교육에서 그 해답을 찾을 수 있다. 독일은 끊임없이 정치 교육과 마주한다. 독일은 각 주마다 정치 교육원이 설치돼 정치와 민주주의를 주제로 시민 교육을 진행한다. 초등학교부터 대학교는 물론 군 복무 기간 중에도 시민 교육 프로그램이 마련되어 있다. 사회로 진출한 후에도 본인이 원할 경우 교육 프로그램을 신청할 수 있다. 독일의 정치 교육은 평생 교육 구조로 그 중심에는 연방정치교육원이 존재한다. 연방정치교육원은 1952년 민주주의와 정치 참여 의식을 높이기 위해 설립된 곳이다. Und die Idee der Bundeszentrale für politische Bildung war es, in der Anfangszeit die Deutschen zu Demokraten zu machen. Nach dem Zweiten Weltkrieg, nach dem Nationalsozialismus war die Idee der Re-Education. Die Idee zu sagen, aus Menschen, die in der Diktatur gelebt haben, die wollen wir durch Bildung dahingehend motivieren, Demokraten zu werden. Es ist sozusagen so etwas ein bisschen wie, man könnte sagen, positiver Verfassungsschutz. Ja, wir wollen durch Bildungsprojekte, durch Informationen die Menschen darin unterstützen, die demokratische Idee zu leben, sie kennenzulernen, davon überzeugt zu sein. Und das war die Anfangsidee der Bundeszentrale für politische Bildung. Und unser Motto ist bis heute Demokratie stärken, Zivilgesellschaft fördern. 연방정치교육원은 자율성을 보장받는 동시에 국가의 재정 지원을 받는 교육 주체다. 공공영역의 정치교육센터로서 보이텔스바흐 합의가 담고 있는 원칙을 준수한다. 보이텔스바흐 합의는 모든 독일 국민을 대상으로 하는 독일 정치교육의 기본 원칙이다. Der erste, den habe ich eben schon erwähnt, das ist die Kontroversität, also das sogenannte Kontroversitätsgebot. Da, wo ein Thema strittig diskutiert wird, da soll es auch kontrovers dargestellt werden. Der zweite Aspekt, der hängt ganz eng zusammen mit dem Kontroversitätsgebot, das ist das Überwältigungsverbot. Keine Propaganda mehr. Der Staat ist keine Propagandaeinrichtung, sondern eine Bildungseinrichtung. Das ist der zweite Satz des Beutelsbacher Konsens. Und der dritte Aspekt ist die sogenannte Schülerorientierung. Wir wollen Menschen in die Lage versetzen, dass sie sehen, was muss ich tun, um meine eigene Situation zu verändern. Ja, also Empowerment, das ist dieser Aspekt, dass Menschen auch nicht nur Informationen bekommen, sondern dass sie selber aktiv werden. Partizipation, das steckt ganz, ganz stark im Beutelsbacher Konsens drin. 독일 정치교육에 있어 교화 방식이나 주입식 교육을 배제하고 논쟁의 여지를 갖는 사안은 있는 그대로 소개한다. 학생들이 당면한 정치 상황과 자신의 입장을 통해 자율적인 결정을 내릴 수 있도록 만드는 것이 보이텔스바흐 합의가 갖는 원칙이다. 보이텔스바흐 합의는 독일 정치 교육의 헌법처럼 자리매김했고 이 원칙이 흔들린 적은 단 한 번도 없다. 연방정치교육원은 이 합의 정신에 기반해 인권 존중, 자유, 평등, 법치주의 등 기본법에 입각한 민주 시민 교육을 60년 넘게 펼치고 있다. Von Anfang an gab es bei der Bundeszentrale für politische Bildung das, was wir hier auch sehen in dem Medienzentrum, Bücher. Also gedrucktes Material. Das war in den Anfangsjahren schon so und das gibt es bis heute. Wir haben viele Bücher im Angebot, wir haben Hefte, Magazine, Unterrichtsmaterialien. Das ist die erste wichtige Säule. Dann natürlich in den letzten 10 Jahren ganz wichtig dazugekommen,
Online-Angebote. Wir erreichen Menschen per Smartphone, per Internet. Das ist eine ganz, ganz wichtige Säule. Also Online-Angebote, die wir als Bundeszentrale für politische Bildung anbieten. Und ein dritter Bereich ist, wir machen viele Veranstaltungen. Auch Reisen, aber auch Seminare, Jugendworkshops, große Konferenzen. Also Veranstaltungen, das ist so der dritte Bereich. Und ein vierter Bereich ist das, was wir bezeichnen mit dem Bereich Förderung. Das heißt, wir sind der größte Förderer von politischer Bildung in Deutschland. Wir unterstützen über 100 Einrichtungen in Deutschland, NGOs, zivilgesellschaftliche Einrichtungen, die Tag für Tag in den Regionen politische Bildung umsetzen, Seminare organisieren. Also diese 4 Bereiche: Förderung, Online-Angebote, Printprodukte und Veranstaltungen. Das sind unsere Aufgaben. 연방정치교육원 설립 초기엔 세미나, 학교 등 민주시민교육에 치중했다. 그러던 중 다수 국민에 대한 효율적인 교육을 위해 정기 간행물과 서적 출판 사업 비중을 늘리게 되었다. 연방정치교육원이 출판 보유하고 있는 인쇄물은 지금도 학교 및 정치교육원의 교육 자료로 제공되고 있다. Das sind die sogenannten Schriftenreihebände der Bundeszentrale für politische Bildung. Wir haben zu vielen, vielen Themen haben wir Angebote in Form von Büchern. Das heißt, nach wie vor ist Print für uns ein ganz, ganz wichtiges Angebot. Das heißt, man hat zu ganz, ganz vielen verschiedenen Themen, sei es aus dem Bereich Lernen, aus der Zeitgeschichte, aus der aktuellen Politik und sogar einen Länderbericht Korea haben wir. Also wir beschäftigen uns mit allem, was politisch momentan in Deutschland diskutiert wird und eben auch im Buchformat. 연방정치교육원은 청소년을 위한 정치교육 사이트를 운영하고 잡지도 발행 중이다. 1년에 4번 발행되는 청소년 잡지 플루터. 정치, 사회, 환경, 국제 등 다양한 주제의 콘텐츠를 청소년 수준에 맞춰 제공한다. 젊은 세대가 정치에 흥미를 가질 수 있도록 프로그램도 개발했다. 유권자가 지향하는 가치와 가장 일치하는 정당을 찾아주는 바로마트 프로그램. 사용자가 사회적 현안과 관련된 질문에 답변을 마치면 정책 성향이 가장 일치하는 정당을 알려준다. Wer regiert? Und das bekannteste Angebot, was wir dann erfunden haben aus dieser Idee heraus, ist der sogenannte Wahlomat. Ein Angebot, was viele Millionen Mal vor jeder Wahl genutzt wird. Momentan läuft es auch gerade wieder in Sachsen und in Brandenburg. Und bei der letzten Bundestagswahl wurde dieser Wahlomat 14,7 Millionen Mal genutzt. Und das ist ein Angebot, wo man in 37 Thesen guckt, wo stehe ich selber, ja, was ist meine Position im Vergleich zu der politischen Partei. Es funktioniert als App, ja, und im Prinzip kriegt man so einen spielerischen Zugang zu Politik. 바로마트 프로그램은 정치에 대한 흥미와 선거 참여를 유도한다. 나아가 스스로 정당에 가입하고 활동케 하는 형태로 발전시키기도 한다. 민주시민 교육의 출발점은 유아교육이 바탕이 되기에 어린이를 대상으로도 콘텐츠를 제공 지원한다. 아동 매체 하니사우런트는 민주사회에 대한 개념을 알게 해주고 정부, 선거 등 일상적 주제를 어린이 눈높이에 맞춰 보여준다. Hanni Sauland ist ein Angebot für Schülerinnen und Schüler, so im Grundschulalter, ich würde sagen so 4., 5. Klasse in dem Alter. Und da erklären wir Kindern auf spielerische Art und Weise durch so einen Comic, ja, erklären wir, wie funktioniert der Aufbau einer Demokratie, was muss man machen, wie funktioniert ein Parlament. Es gibt hinten ein kleines Politiklexikon, wo auf ganz einfache Art und Weise zum Beispiel sowas wie der Staat oder die Sozialversicherung erklärt werden. Das ist Hanni Sauland, ja, Hasen, Nilpferde und Sauen, die zusammen eine Demokratie gründen. 연방정치교육원은 출판물과 콘텐츠를 오프라인은 물론 온라인에서도 구매 가능토록 했다. 그럼에도 방대한 양의 출판물로 직접 이곳에 들러 서적을 보고 구매하는 사람들은 여전히 많은 편이다. 연방정치교육원을 찾은 올리버와 마르코. 정치 교육에 대한 자료를 구매하기 위해 이곳을 찾았다. Weil wir interessiert sind in politischer Bildung und das hier ein guter Ort ist, um sich dort zu informieren und ja, weil wir sehr, sehr unterschiedliche Themen politisch eigentlich interessiert sind und deswegen ganz gerne einfach hier vorbeischauen. Unter anderem, weil ich auch für meine Kinder was mitgenommen habe und im Prinzip kann ich mich dem nur anschließen. Es ist halt heute und auch, dass es eben wichtig ist in einem freien Land
zu leben, dass es nicht einfach selbstverständlich ist, in einer Demokratie zu leben. 이렇듯 어렸을 때부터 자연스럽게 정치 교육을 받은 아이들에게 정치는 낯설거나 어려운 대상이 아니다. 그렇기에 만 14세가 되면 동등한 시민으로서 정치 공간에 함께하는 것이다. 청년 조직에 가입한 청년들은 당의 이념을 공유하고 정치 실무를 익히며 당원들과 유대를 쌓는다. Also die Jungliberalen lassen regelmäßig oder machen regelmäßig Skillseminare, programmatisch-politische Wochenenden, wo sie einladen, ihre Mitglieder einladen, um gemeinsam zu Themen zu diskutieren. Das macht die FDP auch. Häufig kommt man auch mal gemeinsam zusammen, um zu diskutieren, spätestens auf Bundesparteitagen, sodass jedes Mitglied auch die Möglichkeit hat, sich weiterzuentwickeln und auch geschult zu werden. 청년들은 조직의 활동과 배움을 통해 현실 정치에 눈뜨고 참여한다. 즉, 청년 조직이 정치에 입문할 수 있는 수단이자 교육의 장이 된다. 독일에서 정치인으로 성장하기 위해서는 청년 조직에 가입하는 것이 불문율처럼 된 셈이다. Es hat sehr viel dazu gesorgt, dass ich, glaube ich, jetzt erfolgreich im Deutschen Bundestag sitzen darf, weil die Jugendorganisation sehr früh einfach geschult hat, wie kann ich ein Argument zu einer Mehrheit bringen auf einem Parteitag, wie arbeite ich mit meiner Stimme vor der Kamera, wie diskutiere ich mit unterschiedlichen, auch teilweise nicht meiner Meinung seinen Mitmenschen in der Partei, und das bringt mir natürlich auch sehr viel jetzt im Deutschen Bundestag. 실제로 독일 통일을 이룬 헬무트 콜 전 총리는 영유니온, 게르하르트 슈레더 전 총리는 유소스 출신이다. 독일에서 연방 총리가 된다든가 연방 장관이 된다든가 연방 하원의원이 된다든가 이런 거물급 정치인이 되기 위해서는 대부분 다 이른 나이에 다 10대 중반 후반에 다 그 정당에 들어가서 활동을 합니다. 우리가 알고 있는 이 앙겔라 메이켈은 불과 14살 때 동독이었지만은 그 동독 청년 조직에 들어가서 활동을 했고요. 슈레더 같은 경우도 19살에 3인당에 가입해서 그 유소스의 회장도 하고 이게 활동을 했고요. 헬무트 콜도 마찬가지고 독일의 연방 총리는 대부분 다 10대 후반 이전에 정당에 들어가서 활동을 했고 당연히 그 청년 조직을 통해서 성장을 한 그런 경우라고 볼 수 있죠. 어떤 정당도 갑작스럽게 정치인들을 성장시킬 수는 없다. 그런 의미에서 청년 조직은 굉장히 중요하다. 청년 조직이 각 정당의 미래의 인재들을 계속 유입해주는 역할을 해주고 있기 때문이다. Aber die Parteien haben selber auch in der Bundesrepublik ein Interesse daran, dass es politischen Nachwuchs gibt, weil wenn immer dieselben Älteren Politik in der Partei machen würden, dann kämen die jungen Leute gar nicht zum Zuge. Das heißt, die Parteiorganisationen in der Bundesrepublik haben eigene Jugendorganisationen, um auch junge Leute in zukünftige verantwortliche Positionen zu bringen bei den einzelnen Parteien. 청년 정치인은 태어나는 것이 아니라 만들어진다. 청년들은 청년 조직을 통해 보수의 가치, 자본주의에 대한 비판, 자유수호와 환경과 자연보호까지 정당별 색채를 받아들이고 배운다. 이렇게 만들어진 탄탄한 청년 조직은 독일 정당, 독일 정치의 기둥이 되어 독일을 탄탄하게 바치고 있다. 정당은 청년 조직을 통해 정책을 홍보하고 새로운 아이디어를 얻으며 비판을 받기도 한다. 청년들은 청년 조직을 통해 관심사에 대해 의견을 나누며 사회 문제 해결을 위한 대안을 찾는다. 각 정당이 만들어낸 청년 조직이란 작은 모임에서 오늘도 독일 청년들은 장차 독일 사회를 이끌어 나갈 정치인으로 성장하고 있다.